Der, den die Sioux-Indianer Hauker nennen, schlägt seine Trommel mit Wind, um Donner zu machen. Mit Donner kommt Blitz. Und mit Blitz kommt Feuer. Ich hör keine Trommel. Pssst. An alle Flieger. Wir haben einen Waldbrand nördlich des Peinkornkampfs. Los, Jungs, ab in die Luft. Das Gewitter ist vorüber. Gleich wird's heiß, Jungs. Pass auf deine Flughöhe auf. Das ist die Crop Hopper, der Rindflieger? Crop Hopper! Du bist kleiner, als ich dachte, aber das ist okay. Danke. Alles klar! Alles klar! Du bist hier, um Feuerwehrmann zu werden. Oh oh. Hallo, Papa! Schlamm überall macht die Camper traurig. Eine Party in meiner Lodge macht die Camper froh, kapiert? Das hab ich doch gesagt. Ja? Was? Ich werde nie verstehen, weshalb ihr aus einem perfekt funktionierenden Flugzeug springen wollt. Tun wir nicht. Wir springen ja aus dir. Wuhu! Fahrt ist weg! Raus aus diesem Luftraum! Entschuldigung. Fahrt ist weg! Verstanden, Boss. Hä? Hey, Zuckerfelge, haben sie dich aus einer B-17 abgeworfen? Du bist nämlich ne Bombe. Abschleppwagen. Fahrgestell ausfahren. Was? Los, zeig's ihm! Die Rede raus, du Genie. Mich nennt man Dipper. Misses. Miss. Ja. Dipper. Dipper. Yep. Wow. Windlifter. Manövree-Erlaubnis erteilt. Dipper, bereit machen zum Abladen am Kopf des Feuers. Verstanden. Mr. Mayday. Treibt dieser Typ alles auf, was ich sage? Ja. Das hat er auch gerade aufgeschrieben? Ja. Das auch? Ja. Und das? Ja. Oh, verdammt. Ich schaff' das. Aufladen und los. Wir fliegen direkt ins Feuer. Macht euch bereit. Wie geht's der Tierwelt? Heute Abend auf der Party. Träufst du einige Partylöwen? Hey, hopp. Schließ die Hangartür. Fantastisch. Wie Mamas Chili. Brennt. Zweimal. Burn it up.